Das Lied des Plakatanklebers von Jura Seufer Der Mensch, der was ins Leben tritt, klickt auf die Welt drei Dinge mit. Ein kleiner Leiter geben sie ihm, ein Pämsel und dazu ein Scherm. So ein Leiter tut mir sagen, die tut er jeder mit sich drohen. Weil alle Menschen Gleichsamheit hat jeder eine Aufstiegsmöglichkeit. Was Pämsel und den Scherm bedeutet, bleibt ihm verborgen die erste Zeit. Erst wenn ein Dutzend Jahre vergehen, beginnt er langsam zu verstehen. Die Leiter hat keinen Sinn, weil ich der Pämsel bin. Kein Sinn, dass ich mich jetzt und rauf den Scherm. Den hab ich immer rauf. Jeder Mensch, der ein Kleben tat, recht bunt und hoch sein Lebensplakat. Wer schlau und frech, dem ist's gelungen, Spross für Spross sich raufgeschwungen. Der klebt da oben gar nicht schlecht und lässt keinen anderen rauf, der's mich. Und für die anderen heißt, sich bücken und ganz tief unten eine Gläser picken. Dein Teilchenleben, vollgepatzt, dann Schluss und aus- und abgekratzt. Du klappst zusammen, klappst Leiter zu, bereichert mit der Erkenntnis nur. Die Leiter hat keinen Sinn, weil ich der Pämsel bin. Kein Sinn, dass ich mich hetz und lau. Den Scherm, den hab ich immer rauf.